So, jetzt. Jetzt mal einige Postings. Man muss vorstellen, man geht jeden Tag in die Seite rein und lässt sich von irgendwelchen Lügengeschichten zutexten. Ja? Und dann steht da zum Beispiel, da gleiches Recht theoretisch für alle gilt, der folgende Aufruf. Der folgende Aufruf, und alle Nicht-Muslime, die hier sind, die sollen sich auch mal die Frage stellen. Der folgende Aufruf. Als überzeugter Anhänger von Coyote wollen mich die Musulmanen massakrieren. Musulmanen sind Mörder. Dann schreibt er in Klammern, Soldaten sind Mörder, ist auch keine Beleidigung. Daher rufe ich dazu auf, das Kriegsbeil gegen Islamer auszugraben. Sprengt ihre Propagandabunker. Rasiert die Bärtigen, indem ihr ihnen die Köpfe abschlagt. Verbrennt ihre Brut, versklavt ihre Frauen. Brüder, im Namen von Coyote und im großen Raben beschreitet den Kriegspfad jetzt. Nächster Punkt. Häger der Schreckliche. Also ich finde ja, die nächste Wolfschanze ist unbedingt vonnöten und sollte auf jeden Fall gebaut werden, ohne Rücksicht auf Verluste, ohne lange zu hadern und zu fragen. Bauen. Sehen wir uns doch mal praktisch, nachdem wir Millionen strenggläubiger Mohammedaner zum Zusammenleben mit uns zwingen, so sollten wir ihnen auch neue Quartiere zugestehen. Günstig wäre direkt neben einer Sprengstofffabrik, einer chemischen Industrie oder einer nuklear verarbeitenden Industrie. Warum also nicht noch eine kleine Wolfschanze? So. So. Jetzt schreibt er. So. Der Islam hasst alles Andersdenken und die Mohammedaner führen Krieg gegen uns. Ich gedenke, sie in diesem Krieg zu bekämpfen und beabsichtige, diesen Krieg zu gewinnen. Um es klar zu sagen, dafür können Mittel nötig sein, die ungeheuer hässlich sind. Und ich bin bereit, diese Mittel anzuwenden. Denn ich will es niemals zuhandeln, dass der Mohammedaner diesen perfiden Krieg, seinen Krieg gewinnt. Dann Werte. Und so gibt es tausende Kommentare, hunderte, tausende Kommentare dieser Art, wo sich die Leute täglich mit zudröhnen, bis sie total irre gemacht worden sind. Also mal ganz ehrlich, hier, nächster Kommentar. Ich zitiere nur, ja, nicht, dass mir jemand einen Vorwurf macht. Also mal ganz ehrlich, ich scheiß auf Judenkacke, die hat schon genug Ärger eingebracht, und ich scheiß auf Muslim-Scheiße. Die sorgt immer auf der ganzen Welt für Ärger. Es ist Schluss, Musulman. Jetzt komme ich, dich zu holen. So, dann nochmal. Also nochmal zum Mitschreiben für Muselmesi und seinesgleichen. Können ja einen deutschen Konvertierten holen zum Vorlesen und Mitschreiben. Das heißt, er will damit sagen, ja, die Deutschen, die Muslime, die können ja sowieso kein Deutsch. Ja, das ist auch so ein typisches Vorurteil. Wir wollen euch hier nicht. Moslems raus aus Deutschland und Europa. Jeder andere ist herzlich willkommen, weil jeder andere etwas Gutes für Deutschland mitbringen könnte. Wo ist denn eure vielbeschworene Muselehre? Ihr ist wohl nicht weit her damit. Unerwünscht sein, den Ruf von Parasiten haben, von ungläubigen Huren, Schlampen und Schwuchteln umgeben sein und trotzdem hier bleiben. Was kommt noch? Camping auf dem Schweinehof? Fragezeichen. Ja. Ich meine, wenn das keine Hetze ist, weiß ich nicht, was Hetze sein soll. So. Hier, das ist erstmal das, was wir hier haben. So. Dann wollte ich mal etwas vorlesen, was zu Marwa Scherbini geschrieben wurde, weil viele sagen, ja, Einzelfall. Ich sage ganz klar, wir kannten diese Hetze vorher. Und wir haben gesagt, wenn es so weitergeht, wird hier der erste Mann platt gemacht werden. Wer mir das nicht glaubt, kann sich gerne meine Videos angucken. Im Jahre 2008 war Jesus Muslim oder Christ im Vorwort. Im Jahre 2004 im April in Basel der Vortrag Propagandamethoden von Adolf Hitler. Dann im Jahre 2009, im Mai, bei einem Interview mit der Hannoverschen Allgemeinen, wo ich genau das gesagt habe. Nicht mal 2 Monate später, Winterlingen, das war im Februar, müsste das gewesen sein, im Februar oder im März 2009. Das heißt, wir haben des Öfteren davor gewarnt und wir sagen jetzt ganz klar, der Bundesregiment so weitergeht, wird die nächste Muslimin abgeschlachtet werden. Ganz klarer Fall. Und für diese ganzen Heuchler, die jetzt im Internet weiter am Hetzen sind und die am Erzählen sind, ja, Herr Vogel, warum regen Sie sich nicht auf, wenn ein Muslim einen Deutschen tötet? Nummer 1, wenn jemand einen Deutschen tötet oder ein Nicht-Muslim oder andersherum, wir haben so etwas nie
nie für gut geheißen und wir haben so etwas immer verurteilt. Und zwar dutzendmal. Und wer sagt, dass das nicht der Fall ist, der ist ein Heuchler. Und der will die Wahrheit nicht erfahren. Und das ist nämlich eine Sache, die diese Islamophoben, Freaks, ja, das Problem ist bei ihnen, für die Wahrheit sind sie nicht besonders empfänglich. Da sind sie sozusagen immun gegen. Jede Information, die ihrem paranoiden Verständnis widerspricht, die wird sofort abgelehnt und als Gutmenschen Dünnsches abgetan. Oder als Lüge oder als Takrier oder als Täuschung oder als Tarnung. Wir haben es 1000-mal erwähnt und zigmal, dass es nicht erlaubt ist für uns, Terror zu begehen. Wir haben ein extra Video gegen Terrorismus gemacht. Wir haben zigmal gegen Ehrenmord gesprochen, zigmal gegen Zwangsheirat gesprochen. Und wisst ihr, was diese Psychopathen schreiben? Ja, wenn wir verantwortlich sind für den Tod von Merwa, ja natürlich mit dieser Hetze, die sich wie eine Epidemie laut deutschen Autoren wie eine Epidemie in die Mitte der Gesellschaft frisst. Ja? Diese Islamhetze. Natürlich ist man das schuld. Woher hat dieser Mensch diesen Hass? Frag ihn doch mal und du wirst es sehen. Und ich habe es von vornherein gesagt. Ich habe in Heidelberg eine Kundgebung gemacht, wo noch nichts gesagt wurde, was in diesem Gerichtssaal passiert ist. Und da habe ich gesagt, weil Marwa Scherbini soll ja die einzige Zeugin gewesen sein. Warum wurde er verurteilt? Ich habe gesagt, ich weiß warum. Weil diese Leute sagen, ich habe recht. Die ist Terroristin. Und genauso ist es gewesen. Er hat das gesagt, warum soll ich sie nicht Islamistin nennen? Sie nennen uns Christen doch auch Christen. Genau das hat er geschrieben. Genau das ist die Einstellung. Ich kenne diese Psychopathen. Weil wir damit immer konfrontiert werden. Du redest gegen Terrorismus, die machen einen Vortrag, wo sie dein Video widerlegen wollen. Ich frage euch, ich frage diese Psychopathen, was habt ihr gegen Terrorismus in Deutschland gemacht? Was? Indem ihr die Menschen eingeredet habt, dass die Muslime Terroristen sein sollen? Dass das vom Islam ist? Wir haben den Muslimen erzählt, dass das nicht vom Islam ist. Wir haben den 11. September verurteilt. Wir haben die Anschläge in London verurteilt. Wir haben die Anschläge in Madrid verurteilt. Wir haben die Anschläge in Djerba verurteilt. Was habt ihr getan? Wir haben den Muslimen gesagt, ihr sollt davon ablassen. Wir haben gegen Ehrenmord geredet. Wo sind die ganzen Alice Schwarzer und Co., die ganzen Feministinnen? Wo habt ihr der muslimischen Frau geholfen in dieser Gesellschaft? Wo? Wo habt ihr denen geholfen? Nirgendwo. Ihr habt sie ausgegrenzt mit eurer Propaganda. Zu mir kommen muslimische Frauen, rufen uns an, wenn sie Eheprobleme haben. Uns rufen die an. Uns fragen Musliminnen, was sollen wir machen? Wir wollen einen Mann heiraten, unsere Familie ist dagegen. Wir sagen, vielleicht können wir mit euren Eltern reden. Vielleicht kannst du dies oder das tun. Zu uns kommen Musliminnen, die ihre Jungfräulichkeit vor der Ehe verloren haben. Und sagen, was sollen wir machen? Wir wollen heiraten. Kommen die zu euch? Ihr habt sie ausgegrenzt. Zu uns kommen die, was habt